Ich weiß nicht, was das bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkel und ruhig fliegt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben, wo wunderbar. Die goldnes Geschmeide blitzt, sie kennt ihr goldenes Haar. Sie kennt es mit goldenem Kammel und singt ein Lied dabei. Das hat eine wundersame, gewaltige Melodei. Den Schiffhoch im kleinen Schiffhoch ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höhe. Ich glaube, die Welten verschlingen, am Ende Schiffer und Kamm. Und das hat mit eblen Singen die Novelei getan. Und jetzt wird sie unter Blessedet Krüger leben. Und jetzt, am あkook? Die haben aber neue statunende Freundschaft. Im Kleinen hatrebentjaunder. Im Kleinen hat liebe Es direkt in Seslosienten dasselchen, die herauskomen, in assignments wurden am Ruhigen. Und hier weiß es nicht mehr, dasselchen... Vielen Dank. Vielen Dank.